Durstblick trifft dich quai ein lieses Echo aus einer Zeit, die du vergessen hast. Ein Lächeln, ein Augenpaar, in Jest, und etwas in dir beginnt zu beben. Doch in diesem Augenblick, in dem du glaubst zu wollen, wurdest du längst geholt. Längst gesogen von einer unsichtbaren Kraft, die du nicht siehst, nicht kontrollierst. Wie leicht niemals kennen wirst. Jung sprach davon wie von einem Flutsch, du wiederholst. Was unbewusst in dir wohnt, bis du es erkennst. Bis dahin bleibet die Freiheit in Illusion, Gulken sind wie Glas, eberhart wie ein Käfig. Den Vorlieben, dein Beggeron, den Sehnsucht, sind sie wirklich den? Oder tritt jed Bearer den Abdruck deiner Kindheit, jeden Blick die Farben. Der ersten Zurückweisung, jedes Verlangen die von diens verdrungten Schattens? Wie ein altes Lied, das du nicht erinnern kannst, eben dessen Melodie dich leitet. Tanzt du im Takt deiner eigenen vergessenen Geschichten, und dann taucht auf dieser Spiegel. Nicht aus Glas, sondern aus Fleisch und Sinn, aus Blicken und Berangen. Der Mensch, von dem du sagst, ich lieb ihn, doch der Spiegel bleibet kalt. Und im Flimmern seiner Oberfläche erkennst du nicht ihn, sondern dich. Diversiten sind such diensix, die verdrungten Wunden diens Kinds, die entjessigten Schrei diens Hersens. Du liebst nicht, du wiederholst. Wie leicht warst du nei frei, wie leicht war jed wohl vorher besten Deutsch begann Deutsch. Schmörs, Deutsch Muster, und je starker du liebst, desto tiefer siehst du all die Schatten und die Oberfläche. Je du Marmang ein Echo von Geborgenheit, die dir einst gefüllt hat. Je der Kuss ein unbewusster Rufnatch Anerkennung, Natch Heilung, Natch. Ganz w dung dort was, wenn Lieb nicht der Beginn von Freiheit ist, sondern ihr End, was, wenn Lieb der golden Käfig ist, der uns unbemerkt fesselt, rennt wir Glauben zu fliegen. Die Mauern nicht aus Stein, sondern aus geschickten Geburt, die wir eben uns selbst nei hinterfragt haben. Du siehst ihn, und doch siehst du, nur dich. Du begehrst ihn, und doch jagst du den eigen Wöhlerin Hoft. Wie leicht liegt die großartigste Wahrheit darin, dass du ihn nicht liebst, sondern die Illusion dessen, was du dorthin zu finden hoffst, ein trügerisches Versprechen, von Ganzheit, von Heilung, von Erlösung. Doch ein Spiegel kann dir nahe geben, was du selbst nicht besitzt. Es sei dies dir nur immer wieder, bis du hinziehst, bis du innehältst, bis du fragst, wenn lieb ich wirklich, in oder nur den Schatten in mir, manchmal pockt das Haus nicht im Takt der Lieb, sondern im Rhythmus der Wellerinnen. Du spürst Sehnsucht, du spürst Unsicherung, doch tief drinnen vibriert etwas Dunkles, etwas Unerkanntes. Ein Flüstern, das nicht vom anderen kommt, sondern aus einer Tief, die du selbst nei betreten hast, jung not diesen Ort den Schatten, den verborgenen Teil deiner selbst, den du verlehnest, den du vergibst, den du bekämpfst. Und je mehr du ihn unterdrückst, desto stärker dringt in Nachschauen durch Fremdgesigter, durch Jeljet Hand, durch jede Begegnung, die dich plötzlich siehst. Warum sehen wir Menschen an, die uns verletzen? Warum tanzen wir immer? Wieder dieselbe schmerzhafte Choreografie, selbst wenn wir schweren, ist dieses mal anders zu machen? Es ist der Magnet des Schattens, der sich kleidet in Fremdheit, in Lächeln, in Berangen. Du glaubst in zu lieben, doch wie leicht. Liebst du nur die dunklen Fragment von dir selbst, die du nahe ansehen wolltest. Die toxische Bindung, die zerstörrische Affäre ist der Spiegel, der deinen Schatten kost. Rennt dein Bewusstsein schweigt. Die alten Mythen wussten dies Tragödie. Eros von Psyche in Geschichte von Lieb, die geboren wird aus einem Verbot, aus einem Mängel, aus einem Geheimnis. Psyche dürft Eros niemals sehen. Doch die Sehnsucht wird zu stark, der Schatten zu laut. Und als sie das Verborgen entfällt, sie sprang das Glück in tausend Teil. Wie leicht, weil sie nicht Eros liebt, sondern das Unbekannte in sich selbst, das sich in ihm verbarg. Wie leicht sind wir als Psyche, tastend im Dunkeln, angesogen vom Verbotenen, vom Gefährlichen, vom Schmerz. Wie leicht spiegelt jeder Jeljetblick nur uns sehr verdrunkeningst.
an sehr kaputten Erinnerungen anser. Tiefsts analost sich, wir sacken lieb, doch finden Abgrund. Wir begehren doch umarmen an sehr Narben. Und so bleib ich in unbequem Wahrheit zurück, lauernd. Potschend schwer im Brustkorb. Vielleicht ist dieser Hörschlag, den du lieb nennst, nichts anders als der verzweifelt Schrei deines Schattens, der endlich gesungen werden will. Manchmal beginnt als mit einem Lächeln, das helle strahlt, als ist sollt. Ein Blick, der so perfekt ist, in Stimm, die genau den richtigen Ton trifft. Doch hinter dieser scheinbaren Echtheit verbirgt sich ein rolles Spiel, das Maskenspiel. Jung nannt die Persona in Hall, die wir bauen, akzeptiert zu werden. In Facet, geschmiedet aus Erwartungen, Angst und stillem Verlangen, die uns von unserem Warren selbst trennt. Jede Begegnung beginnt mit einer Lüge, so sanft, dass wir sie kaum spüren. In der Lieb tanzen Masken ineinander. Die meist der stark, die niemals schwach seid. Die meist der Retters, der nur lebt, den anderen zu heilen. Die meist der, an Noberen, der Kälte spielt, als fällt. Zwei Masken berien sich, kussen sich, umarmen sich, doch es sind nicht die Menschen, die sich finden, sondern ihr Rollen. Du glaubst in Gesuchssporen, doch es ist nur ein Theaterstück, dessen Text du nicht selbst geschrieben hast. Die meist schützt, ebesietet hoch. Siehst du jede Verletzlichkeit, jedes Gefühl, jede Möglichkeit, wirklich gesehen zu werden. Und je länger du sie trägst, desto mehr verschmilzt sie mit deiner Haut, bis du selbst nicht mehr weit mit deren Lied. Vielleicht begehrst du gar keinen Menschen, sondern nur das Bild, das dir seid. Vielleicht liebst du nicht du. Konsumierst in Illusion dort in alten Mythen tragen Heldenmasken, die Gitter zu taschen. Kein verbergen ihr gesigte Hintergrund an Sand, Autorität zu ingenieren. Doch am Ende jeder Geschichte kommt der Moment der Enthalung, der Moment, in dem die meist gefühlt an das, was gesicht erscheint, oft verletzlich, manchmal abgründig. Nicht perfekt, liebst du ihn wirklich, oder nur den Mythos, den du aber in erschaffen hast, und wenn sein meist gefühlt dann auch stehen, was bleib ich te? Wenn ihr Yukon Rollen gegenübersteht, wie leicht liegt die war Angst nicht darin, den anderen zu verlieren, sondern darin, sich selbst zum ersten Mal nackt zu ersehen, dort dies beginnt mit einem Funkeln, das größer scheint als das Leben selbst. Ein Blick, der die Welt vergessen lässt, wird die Geheimnis fasten. Du erhebst ihn, Stück für Stück, auf einen Thron außer Erwartungen, ein Monument als Sehnsucht. Plötzlich wird aus einem Menschen ein Heilsbringer, ein Retter, ein Ideal. Das golden Kalb nimmt Gestalten, nicht aus Gold, sondern aus deinen eigenen Projektionen. Genhört von einem Hunger, den du selbst nicht verstehst. Doch ideales Jähring ist ein trügerisches Gift, so im ersten Schlag, klitschen letzten Tropfen. Je her du jemanden erhebst, desto tiefer der Fall. Der klein felle Wörter entlaschen. Jeet menschlich schwitz zum Verret. Psychologien wissen was. Mythologien schon immer sagten, der Gesenddienst endet immer in Seestrang, weil kein Mensch das Geüg deiner Fantasien tragen kann. Du liebst nicht hin, du liebst das Bild, das du erschaffen hast. Und das Bild wird dich eines Tages zerreißen. Jung sprach von Projektionen, wie von einem inneren Diebstahl. Du raubst dem anderen sein was gesicht und ersetzt dies durch den eigenen Traum. Doch Traum haben scarf Kanten und wenn die Mask bricht, wenn das golden Kalb selber gilt, bleib ich nichts zurück als Scherben im Herzen. Die Hand, die einst am Amten, stohen dich weg. Die Stimme, die dich heilt, wird stumm. Die Lieb verwandelt sich in Staub. Wie leicht, ganz wie leicht, war is nei lieb. Wie leicht war is nur in Projection deiner unerfüllten Hoffnungen, in Flucht für der eigenen Leer. Ein verzweifelt Klammern in ihn Lüge. Die Schöne klang als die Wahrheit. Das golden Kalb stand nicht für ihn, sondern für dich, für das, was du hofftest, dorthin zu finden. Und wenn du nun auf die Trauma blickst, frag dich ließ, wo is Giekt,
Oder hast du nur das Licht geliert? Das von deiner eigenen Dunkelheit zurückgeworfen wird? Manchmal beginnt dies mit einer zarten Jest, einer einfachen Botschaft, einem leichten Flüstern Warnung. Und doch merkst du nicht, why sitchem dich herem still mauern erheben. Jeder Blick, jedes Lächeln, jedes Versprechen wird zu einem weiteren, stein in einem unsichtbaren Gefängnis. Dei Lieb, dei einst leicht war, verwandelt sich in ein Labyrinth, ein endloser Korridor aus Fragen, aus Unsicherheiten, aus kleinen Ängsten. Dei Weischatten durch den Gedanken haschen, wo du einst Freiheit vermutest, findest du plötzlich Change. Ariadne reicht Theseus den Faden, damit er den Labyrinth der Minotaurus entkommen konnt. Doch was, wenn niemand dir diesen Faden reicht, was, wenn du selbst der Baumeister deiner Ruhig bist, jeder Schritt darin gesagt, net ihn neu zu eifersucht, jede Geste Neigung wirft einen neuen Schatten der Angst verwirrst. Du glaubst, den anderen zu umarmen, doch mit jedem Griff siehst du dich selbst tiefer in dein Dangen. Dieses emotionalen Gefängnisses hinein. Jung nannte den Komplex ein psychologisches Muster, das sich wie ein Fremdstimm in deinen Kopf schleicht. Du willst lieben, doch das Muster will kontrollieren. Du willst vertrauen, doch das Muster flüstert von Wahrheit. Du willst bleiben, doch das Muster winkt dich zum Rucksack. Es jubelnd dich langsam ließ unbemerkt, bis du dich selbst nicht mehr erkennst, nur noch den Garten unter deinen Füßen spürst. Wie leicht war lieb nei des sicher Hafen, sondern der Eingang. So einem Labyrinth, das heute jüngst zum Leben erweckt. Wie leicht ist jedes Neigung, jeder Funken in Gnade Auslöser verketten, die du längst in dir trägst. Du sagst halt, doch jeder Schritt verstrickt dich tiefer in emotional Netz. Gesponnen aus Erinnerungen, aus alten Wundern, aus nahe, aus gesprochen Zweifeln, und rennt du dort stehst. Zwischen den steinernen Wunden deiner inneren Verstrickung, fragt dich lies, jit es einen Faden, der dich befreien kann? Jit es einen Ausweg aus deinem eigenen Labyrinth? Oder bist du nur ein weiterer verlorener Wanderer in den dunklen Gängen deines Herzens? Ist jit einen Moment, der lauter schreit als jedes Wort und doch nichts als still hinterlässt. Wenn die Masken fallen, wenn die Schatten verblassen, wenn das golden Bild in Trümmen liegt, bleibet nichts als leer. Kein Gesicht mehr, an dem du dich festhalten kannst, kein Blick. Der den Riss überdeckt, kein Stimm, die den inner Unruhe. Betat, als was du geliert hast, was du verteidigt hast, was du idealisiert hast, entgleitet dir, bis nur noch du übrig bist, nackt, brennend und sprachlos. Es fällt sich an wie ein innerer Tod, ein Moment, in dem du begreifst, dass du niemanden mehr hinterherjigen kannst, weil das, was du suchtest, nahe im Augen existiert. Die Umarmung, die du ersendet hast, war ein Flüstern deiner eigenen Einsamkeit. Denk, nachdem du verlangt hast, war der Schrei deiner angehörten Ziel. Als sie fällt in dieser stillen Stand, und du stehst im Grund deiner eigenen Existenz. Anfig zu fliehen, anfig zu kämpfen, nur fig zu fühlen. Jung nannt diesen Moment das Sterben der Falschen selbst, ein süßer Anblick der Illusion, die du Maschem aufgebaut hast, Lieb zu verdienen, Bedeutung zu erlangen, Kontrolle zu behalten. Wenn der Schleier riert, bleibet nur das unfiltert, das roh, das vergessen, keine mehr. Denn du retten kannst, kein mehr, das dich schützt. Nur du, nur das Echo deiner eigenen Still. Und dort, im Zentrum dieser Still, beginnt ein neue Freude zu wachsen. Nicht war war, nicht was ward, sondern etwas viel Nacktes, viel Tiefers. Wo bist du, Onin? Aus der Asch der zerfallenen Illusion erhält sich etwas, das du lang vergessen hast. Nicht lärmend, nicht fordernd, sondern still, ruhig und unerwartet wichtig. Es ist der Moment, in dem du spürst, dass der Raum in deinem Inneren nicht länger von fremden Bildern gefüllt ist. Kein Gesicht mehr, das du idealisieren musst. Kein Schatten mehr, den du auf unterwirfst. In der Still beginnt die neue Gestalt sich zu formen,
der inne Knig, die inne Kniggen. De Thiel von dir, der neiem Erlaubnis bitten must, gell jet zu worden. Du spürst das Gewig der Kronen nicht als Last, sondern als Erinnerung. Erinnerung daran, dass du der Sprung deines eigenen Worts bist. Erinnerung daran, dass du nicht existierst, einen anderen zu vervollständigen, sondern dich selbst zu verkörpern. Der Knig, der sich in innen erhält, tritt kein Mask, kein Projection, kein Flucht mehr. Es steht aufricht im Führer dessen, was du verloren hast. Und aus diesen Führer wird nicht asch geboren, sondern klar hier dort in den alten Mythen kam Gied. Wiederbert Deutsch Führer. Das sollte ich verbranti, die falschen Hut schmolzen an das, was übrig blieb, war unverfälscht, unzerbrechlich. Wie leicht war Gied Enttäuschung in der Lieb kein Scheitern, sondern in ein Wang. Wie leicht waren die zerbroken Bindungen kein Verlust, sondern in Wohlbereitung auf das, was in der verborgen lag. Jeder Schmerz, Gied leer war das Führer. Das denn waren Kern von der freilegt. Und jetzt, wenn der Storb sich lädt, erkennst du einen Blick, der dich nahe veriten hat, den eigenen. In Stimm, dein Verstand, den eigen. In Lieb, die nicht von Bedingungen abhängig ist, sondern von Wahrhaftigkeit. Wie leicht warst du nahe auf das Such nach ihm? Wie leicht warst du immer auf das Such nach dir selbst, verborgen unter Rollen, unter Ängsten, unter den solosen Geschichten, die du dir ersollt hast, und nicht in den Spiegel sehen zu müssen. Wie leicht beginnt Lieb genau hier? Nicht im Bedürfnis, nicht im Verlangen, nicht in der Jagd, sondern in der stillen, kompromisslosen Begegnung mit dem Ziel von dir, den du so langweilig nicht hast. Und wie leicht liegt der Schlüssel zu jeder echten Verbindung nicht in ihm, sondern in dem Knick, der jetzt schweigend sein Krone erhält, tief in deinem Herzen. Manchmal reicht dies, denn Storb von der Oberfläche zu wischen zu sein, was immer da war, nur verborgen. Der Spiegel, der so versetzt bald siegt, guckt sich, kein Projectionen, kein Illusionen, kein Schatten mehr, die sich als Wahrheit ausgeben. Zum ersten Mal siehst du nicht, was du hoffst zu finden, sondern was wirklich für dir steht. Und genau in diesem Moment beginnt etwas Neues, etwas Reines. Kein Jag mehr nach Bestigung, kein Flucht vor Einsamkeit, sondern in Stillbegegnung auf Augenhöhe, Jung sprach von der bewussten Projection, eine seltene Kunst, bei der du den eigenen Muster erkennst und dich von innen versklaven. Zu lassen. Du siehst die alten Wunden, du spürst die Narben, aber du weit, sie gehören zu dir, nicht zu ihm. Du blickst ihm ins Gesicht und erkennst nicht mehr einen Retter, keinen Erlöser, keinen Schuldigen, sondern einen Menschen. Einen Menschen mit Schwicken, mit Ängsten, mit seinen eigenen Spiegeln. Und plötzlich ist doch keine Illusion mehr. Nur weil dort W.I.E. im Mörken von der Schannen und dem Biest öffnet sich der Blick erst. Wenn du bereit bist, hinter die Fasse zu schauen, die Maske fällt, die Fratz verschwindet. Und das war Wesen tritt hervor, nicht perfekt, nicht mechalos, aber ehrlich. Und in dieser Ehrlichkeit liegt ihn an der Form von Schönheit, ihn, die sich nicht durch Mörken, sondern durch Wahrheit definiert. Wie leicht beginnt echt Liebe nicht mit Bedürfnis, sondern mit Klarheit, nicht mit dem Wunsch, etwas zu bekommen, sondern mit der Fähigkeit, das, was wirklich ist, zu umarmen. Und wie leicht ist das Risiko genau hier im Getan? Denn wenn all Masken gefallen sind, wenn all Lügen verstummt sind, wenn der Spiegel nichts mehr verschleiert, bleibt ihn nur noch in Frage, dein das still nachholt. Wenn du in ohne Masken siehst, liebst du ihn dann immer noch, wir leben in einer Welt, in der die Berührung vorgeformt ist. Jeder Blick schon vor Josenten geschrieben wird. Ohne es zu merken, atmen wir ideal ein. Die nicht unser sind, trinken aus Quellen, die von fremden Händen vergiftet wurden. Jeder Liebesfilm pflastert dir in so, weil Leidenschaft Ausschüsse hin hat. Jede Werbung seit dir, weil Begehrlichkeit sich kleiden muss. Jede Geschichte wiederholt das gleichjährige Leid von der perfekten Frau. Der unerschütterlichen Mann, der eils rettet, der eils heilt.
und rend du glaubst. Du folgst deinem Hörsen, folgst du noch einem Drebach, das du nicht selbst geschrieben. Hast dort Carl Jung wohnt über dies im Schatten, nicht dem Persönlichen, sondern dem Kollektiven. Ein gültiges psychisches Feld, gehört von den Ängsten und Sensitiven ganze Generationen. Du bist nicht nur in deiner eigenen Geschichte gefangen, sondern im narrativen Netz einer Gesellschaft, die von Sensibilität, von Unerreichbarkeit in Gott und von Idealisierung profitiert. Die starken Schalten, der makellose Körper, das romantische Happy End, sie sind kein Traum. Sie sind Workzeuge. Workzeuge, die dich klein halten, dich abhängig machen, dich glauben lassen. Lieb sie nur dann echt, wenn sie dramatisch, vollkommen, opferbereit ist.doch was, wenn dies Geschichten nicht zu dir sprechen, sondern durch dich sprechen, was, wenn Jede sich wohl dich heimlich flüstert, ich will das Bild in meinem Kopf, was, wenn Jede Entlöschung nicht in lag, sondern daran, dass niemand ein Mythos sein kann, niemand in Projections fortuig halten kann, die Mesk, die du wohin in dir selbst entlarvt hast, ist ortschem dich herumgeschnit. In Plakatunden, in Instagram-Feeds, in Merken, die dir wo gaukeln, das is ohne sie. Und dies is perfekt Bild kein Glück geben kann. Wie leicht ist der, wo wäret nicht der Geberschien schwer eine Besiehung, sondern das still. Gift einer Gesellschaft, die dich da so ursagen hat, dich selbst zu verlieren, nur jemanden zu finden. Und jetzt stehst du hier in einem Moment der Wahrheit, in einem Raum, in dem die Stimmen der Medien verstummen, in dem die Archetypen brickeln, in dem nur noch in Entscheidung bleibt. Trägst du weiter, folgst du weiter den Bildern, die und für dich meinen, oder wagst du es, aufzuhocken, zu lieben ohne Mask, ohne Mythos, ohne Illusion? Die still wird dem Schritt in die Dunkelheit hat einen eigenen Klang. Es ist das Flüstern deiner alten Stimmen, das drinnende Muster, die dich jahrzehntelang gefangen haben. Du stehst im Abgrund und zum ersten Mal gibt es keinen anderen, keinen Partner, kein Bild, das dich lenkt. Nur du, nur den eigen Stimm, die endlich so. Hron wie EGINNT dort die alten Geschichten klammern sich in dich, ihr Finger aus Angst gestrickt. Die Stimm, die sagt, Lieb muss schmerzen. Das Bild, das flüstert, flang liegt im anderen. Die Angst, das ein Besiehung nur leer bleibt, doch dies Angst ist ein Schatten, den du selbst gefordert hast. Carl Jung nannte es den entscheidenden Moment der Individuation, den Punkt, an dem der Mensch sich entweder weiter im Kollektiven verliert oder den mit aufbringt, sich selbst zu begegnen. Für dir liegt die Schwell. Kein goldener Pfad, kein sicherer Ausgang, nur ein Grenz zwischen Illusion und Authentizität, ein letzter Blick zurück auf das Verlangen, das dich blind macht, auf dein Muster, die dich in den gleichen Kreis forten, und dann diese ein Schritt, kein Schritt zu jemandem, sondern ein Schritt zu dir selbst, was war, wenn Liebe nicht mehr Flucht für Einsamkeit ist, sondern ein Wohl, geboren aus innerer Fülle, was, wenn Jede Bererin erst dann Bedeutung hat, wenn sie nicht aus Mängel, sondern aus Überfluss kommt, die Freiheit zu lieben beginnt dort, wo du niemanden mehr brauchst, am Gern zu sein. Jetzt sprech ich zu dir, ohne Mask, ohne Schleier, liebst du, weil du frei bist? Oder liebst du, weil du suckst du retten, beste Gang, Spiegelungen deiner Brutsch? Oder bist du bereit, lieb zu leben als der Glitschübung, als Spiegel deines Bewusstseins? Der Abgrund wird nicht verschwinden, die Angst wird bleiben. Doch jenseits der Schwell wartet kein Dunkelheit, sondern Wahrheit, kein romantisch Rettung, sondern eine ungesunde Freiheit, die nur du dir selbst geben kannst. Und so stehst du hier, vor deiner Entscheidung. Willst du weiter im Schatten tanzen, gefangen in alten Narrativen? Oder wagst du den Sprung? Nicht zu ihm, nicht zu ihr, sondern zurück zu dir selbst, zu einer Liebe, die kein Käfig, sondern ein Flagellschlag ist.